ist es. Ich erinnere mich noch gut an ihn. Ein Kronenadler. Stephanuaetus coronatus, ein alter Räuber. Aber was will er hier? Warum bleibt er nicht, wo der Pfeffer wächst? Da war er nie. Aber hierher kommt er, weil er alt und grau ist. Er hofft auf leichte Beute. Die großen Tiere sind zu stark für ihn geworden und so hält er sich jetzt lieber an die Kleinen. Das ist ja eine schöne Geschichte. Na, dann wollen wir mal sehen. Wo willst du hin? Ich werde mir gerade mal vorknöpfen und ihm in aller Ruhe erklären, dass hier eine friedliche Gegend ist.